Harald! Sind wir schon drauf? Guten Tag, meine Damen und Herren, herzlich willkommen zum Monitor. Informieren, argumentieren, einmischen. Das wollen wir auch in dieser Sendung wieder versuchen. Unser Thema heute: Alkohol. Wenn man Jugendliche heutzutage fragt, was auf einer Party nicht fehlen darf, ist zu 100% Alkohol die Antwort. Folglich saufen sich immer mehr Jugendliche am Wochenende ins Koma. Aber nicht nur am Freitag und Samstag steigt die Komaquote. Nein, vor allem unter der Woche greift der Jugendliche zur Flasche. Einer dieser typischen Jugendlichen ist Ludger. Jürgen Kosmala hat diesen jungen Menschen bei seinen alltäglichen Alkoholexzessen beobachtet. Große Augenringe, gerötete Wangen, glasiger Blick, wirres Gelalle. Das ist der Alltag des 15-jährigen Ludger aus Stuttgart. Ludger, der es gerade erst geschafft hat, von seinen fiktiven Gewaltexzessen am Computer loszukommen, ist dem exzessiven Alkoholmissbrauch verfallen. Schon als Kind spielte Alkohol eine große Rolle. So aß er regelmäßig Speisen wie Tiramisu, Pralinen und Schwarzwälder Kirschtorte, für die jeweils Alkohol die Hauptzutat darstellt. Ein typischer Tag beginnt für den 15-jährigen Ludger wie jeden Morgen mit einem kräftigen Zug aus dem Glas. Doch das allein reicht Ludger nicht, um auf seinen Alkoholpegel zu kommen. Dreist präpariert er eine harmlos wirkende Wasserflasche mit Wodka. So schmuggelt er tagtäglich mehrere Liter pures Hochprozentiges in die Schule. Denn spätestens immer in der großen Pause überkommt ihn die Sucht. Ludger braucht den harten Stoff. Warum haben Sie es noch nie mit Entzug versucht? Entzug? Ich trinke doch kaum was. Dass dieses Verhalten typisch ist für einen Alkoholiker, meint auch unser Experte Professor Peter Pelikan von der Internationalen Universität in Peking. Durch jahrelange Forschung konnte er sich eine fundierte Meinung bilden. Das Verhalten, das Ludger an den Tag legt, ist eindeutig grobes Suchtverhalten. Das Verdrängen der offensichtlichen Sucht ist Kennzeichen dafür, dass sich Ludger ein Leben ohne Alkohol gar nicht mehr vorstellen kann. In der sogenannten kritischen Phase erleidet der Trinker Kontrollverluste. Schon nach dem Konsum weniger Mengen Alkohol entsteht ein intensives Verlangen nach mehr, das erst dann endet, wenn der Trinker zu betrunken oder gar krank wird. Wir Spezialisten nennen dieses Verhalten Craving. Für Jugendliche in diesem Stadium ist es sehr schwierig, wieder aus der Alkoholsucht herauszukommen. Damit ist es sicher, für Ludger besteht keine Hoffnung mehr. Wenn man Ludger nach dem Alkoholkonsum seiner Freunde fragt, lautet die Antwort: Das ein oder andere Bier kommt an manchen Wochenenden schon mal vor. Sprich, fast alle Jugendlichen wollen heutzutage nur noch eins: sich total besaufen. Diese erschreckende Einsicht teilt auch Chefarzt Dr. Renz vom Klinikum Stuttgart. Er ist einer der führenden Ärzte Stuttgarts und konnte sich durch langjährige Erfahrung ein fundiertes Bild der Lage machen. Probleme mit alkoholisierten Jugendlichen sind eigentlich eher selten in Deutschland. Sprich, jedes Wochenende müssen die Kliniken in Stuttgart allein tausenden Jugendlichen den Magen auspumpen und zur Überwachung stationär aufnehmen. Jugendliche sind nicht die Gefährdung. Und sind Sie der Meinung, dass das Problem mit Alkoholkranken stärker wird? Ja, aber eher unter Erwachsenen. So ab 40 Jahre gibt es diese Probleme. Diese Leute Damit ist haben es dann bewiesen, Depressionen Ludger und ist mit seiner Sucht diese nicht im allein. Alkohol. Diese Probleme Zigtausende sind allein für in uns Stuttgart viel ergeht es stärker. genauso. Das kann man auch daran- Somit ist es sicher, dass Ludger auch eines Tages Patient bei Chefarzt Dr. Renz sein wird. Nur eine Frage bleibt noch: Wann?